Kaufe einen Kühlschrankmagneten mit Sternzeichen. Ordne deine Lebensmittel nach ihrem Zeichen. Zwiebeln für Zwillinge, Tomaten für Löwen. So weißt du immer, welches Gemüse die beste Energie hat. Und wer hätte gedacht, dass Gurken Wassermänner sind? Perfekte Harmonie in deiner Küche. Okay, Leute, hab's ausprobiert. Zwiebeln für Zwillinge? Super, aber die sind jetzt total traurig. Tomaten für Löwen? Die sind einfach nur matschig. Und Gurken als Wassermänner? Jetzt schwimmen die. Absolute Küchenkatastrophe. Lebensmittel nach Sternzeichen, das Einzige, was harmoniert, sind meine Tränen über die matschigen Tomaten.